Ich bin ein Fan von Helene Fischkopf. Von Hattie Fischkopf. Woher ist der Hinge? Und der Haft, ja. Achso, ja. Haben wir erst mal. Er ist das Haft, oder wollen wir das mit? Oh, er ist das hier jetzt. Dein Kohl. Ja, klar. Wir ziehen hier durch die Schrafen und blieb uns die Fächer. Das ist unsere Nacht, wie wir gut beigemerkt. Oh, oh, oh. Ich schlüsse meine Augen, lösche jedes Tabu. Küste auf der Hand, so wie ein Lebensverdu. Oh, oh, oh. Was da zwischen uns auch ist, Bilder, die man nie vergisst. Und ein Blick hat mir gezeigt, das ist unsere Zeit. Atem los, durch die Nacht, wird sein neuer Tag erwacht. Atem los, einfach raus, deine Augen ziehen mich aus. Atem los, durch die Nacht, spür, was Liebe mit uns macht. Atem los, schwindet frei, großes Kino für uns zwei. Wir sind heute ewig, tausendlos gemütlich. Alles, was wir bin, teile ich mit dir. Wir sind unzertendlich, irgendwie unschlappig. Vorne meine Hand und gehen in mir. Und wir schlagen auf das höchste Dach, die verwendet. All meine Hand, was auf das Süße zusammenhält. Oh, oh, oh. Das ist so richtig, süchtig, hau' dein Wort ganz gerauscht. Fall in meine Arme, ne falsche Blick auf. Oh, oh, oh. Alles, was ich will, ist da. Große Freie, Kuh, oh, oh, ganz schlapp. Nein, wir wollen hier, wenn ich weg, alles ist erfährt. Atem los, durch die Nacht, spür, was Liebe mit uns macht. Atem los, schwindet frei, großes Kino für uns zwei. Atem los, schwindet frei, großes Kino für uns zwei. Wir sind Freunde ewig, tausend mit der Liebe. Alles, was auch gibt, teile ich mit dir. Wir sind unzertendlich, irgendwie unschlappig. Komm mit meiner Hand und gehen in mir. Atem los. Wow. Ja, gibt's noch? Vielleicht können wir uns vielleicht noch was... Ja, Borscht, nicht du? Ja. Das ist richtig. Ja, hier sind, Heidi. Hey, du bleibst nach vorne. Heidi, ist auch nicht dabei, oder? Soll ich die machen? Du hast, das war nicht. Na, du hast. Vielen Dank.